Ja, es ist natürlich immer schöne Geschichte. Aber einerseits freut es mich, dass wir gewonnen haben, und natürlich, wenn man so ein Debüt kann gerade geben im ersten Spiel, das ist natürlich super. Ja, eigentlich wie die anderen Wechslungen. Ich glaube, man kann das nicht groß beeinflussen, was dann passiert, wenn man reinkommt, aber ich habe eigentlich mehrheitlich auch nur Applaus gehört und ich glaube, das zählt momentan und ich habe probiert, gerade gut integriert ins Spiel und das ist mir eigentlich gut gelungen. Ja, es war ein schneller Umschaltspiel von uns, der Brill nimmt den Ball und ich probiere, mit einem Sprint nachzuziehen und er ist 2 gegen 1 Situation und er leitet mir schön über und dann bin ich allein vor dem Zibung und ja, muss dann nur noch die Ecken auswählen und so ist das 3 noch passiert. Ja, ich glaube schon von Anfang an, sie haben mich sehr gut aufgenommen, ich habe mich sofort wohl gefühlt und es zeigt auch, ich glaube, wieder an meiner Spielart, dass ich mich sehr wohl fühle und dass sie auch Teamkameraden schätzen und ja, es freut mich einfach, wenn ich in so einem Stadion kann auflaufen und vor diesen Fans spielen. Ja, ich denke, in erster Linie liegt es an mir, dass ich gute Leistungen zeige, und klar, es kann nicht jedem gerade passen, wenn ein neuer Spieler kommt, aber ich glaube, es liegt an mir, jetzt mehr eben mit Leistungen ihnen zu zeigen, dass ich doch nicht so ein schlechter Mensch bin und ich glaube, jetzt mit dem 3-0 habe ich es gut machen. So Gesten, die mache ich nicht das erste Mal, es war ja gar keine Provokation gewesen an unsere Fans, sondern ich habe mich einfach gefreut mit den Fans und mit dem Team, dass es 3-0 erstens auch schiessen und dass wir sozusagen den Sieg haben können feiern und ja, ich glaube, so Emotionen gehören auch im Fußball dazu, aber es hätte nie eine Provokation sein an unsere Fans.